Okay, wir orakeln das Viertelfinale zwischen Brasilien und Kolumbien. Jawohl, ab geht's. Und die Brasilianer haben sich das hart erkämpft, gell? Per Elfmeter, glaab ich, gegen Chile. Und Kolumbien hat gegen Uruguay überzeugt, gell? Muss man zugeben. Oscar. Freddy. Und da war Neymar, gell? Ist gefoult worden, eigentlich. Freddy, schau, wie langsam der ist, Alter. Rodriguez. Der überzeugende Mann bei Kolumbien. Passt schon. Kein Foulspiel. Gustavo, gell? Der spielt eine super WM. Das war allerdings zu viel des Guten, schön. Gibt die gelbe Karten. Das ist der Mann fürs Grobe. Muss schon sein. Und Paulinho. War nix. Zapata. Auf Zuniga. Und Ramirez. Sanchez. Amero. Rodriguez, wo treibt er? Er dribbelt. Amero kann flanken. Wenn er ihn erwischen tät. Und Marcelo. Neymar. Marcelo. Wieder Neymar. Oscar. Und Freddy. Und da ist Hulk, schön. Hätte Torchance. Der Mann aus Sankt Petersburg. Gibt zumindest die erste Ecken. Und die macht Neymar. David Luiz. Drüber. War knapp, die Sach. Abstoß Ospina. Schön, Foulspiel. Der ist reingesprungen. Amero. Paulinho hat ihn. Hulk. Freddy. Zuniga. Cuadrado. Zapata. Und Zuniga hat ihn. Marcelo springt vorbei. Schau, das so. Und Dani Alves. Die Glänzenden helfen hinten aus. Das war's, ey. Hulk. Immer noch Hulk. Und Freddy startet. Da liegt der Schnellste. Amero. Passt schon. War kein Foulspiel. Braucht nicht schreien. Freddy. Immer noch Freddy und er zirkt ab, oder? Jawohl. Abgewehrt. Neymar. Das gibt jetzt mal eine Ecke. Nein, gibt's nix. Das war der eigene Mann. Paulinho. Gustavo. Neymar. Und Foulspiel, oder? Dieser Hund hat mich umgelegt. Gelb für Zapata. Passt schon. Und Neymar muss man groß anrechnen, gell? Das ist einer, der nicht einfach so hinfällt. Neymar. In die Mauer. Gibt aber Ecke. Bisschen weiter. Und Foul, schön. Diese Sau. War ein Elfmeter gewesen. Paulinho. Nächste Foul, schön. Pfeift er net. Do Hund. Un Paulinho. Koaner trifft. Aber es rappelt ordentlich im Strafraum, gell? Gibt jetzt die dritte Ecke. Ausgeführt von Oscar. David Luiz, wieder drüber. Es bleibt weiterhin spannend. Rodriguez. Und Thiago Silva. Was war das, ein Foulspiel? War kleinlich. Und er hat immer noch. Amero. Passt schon. Einwurf Kolumbien. Und mit vereinten Kräften. Paulinho. Gustavo. Neymar, starte, komm. Foul, schön. Er pfeift nix. Cuadrado. Der fangt zum Zaubern an. Cesar. Zum ersten Mal muss er eingreifen. Hat im Elfmeterschießen einige Bälle gefangen, gell? Neymar. Immer noch Neymar. Und er macht's, jawohl. Neymar macht es. Messias trifft. Die Führung für Brasilien. Das war der lange Ball auf Neymar, gell? Den erwischt er. Allerdings bleibt er da hängen. Kriegt er aber gleich wieder. Und dann kann er abziehen. Zur Führung für Brasilien. Jawohl, neuer Spielstand. Topfavorit und Gastgeber Brasilien führt. Kurz vor der Halbzeit. Jawohl, passt. Und Paulinho, was ein Kämpfer heut. Okay, Halbzeit. Und Kolumbien ohne Chancen bisher. Aber man sollte die Typen nicht unterschätzen. Die kommen bestimmt zurück. Ohne große Veränderungen starten wir in die zweite Halbzeit. Gutierrez. Zapata. Einwurf. Gustavo. Paulinho. Freddy. Ich würd eigentlich auf Hulk spielen. Hat die grad so hingehaut. Jackson Martinez. Immer noch Martinez. Zuniga. Luiz klärt. Passt schon. Hulk. Neymar. Immer noch Neymar. Er hat noch. Scheiße, wieder Paulinho. Oscar. Und Oscar. Gefährlich. Der Ball war jetzt an Freddy fast vor die Füß gefallen. Freddy. Gibt Eckball. Ich glaub, der vierte schon, oder? Und wieder Oscar. Thiago Silva, der kann's aa net. Die kippen alle drüber. Neymar. Freddy. Hulk. Un der is Linksfuß. Net ganz. Es liegt des 2:0 in der Luft. Eine Frage der Zeit. Hulk. Neymar. Und Luiz, David Luiz macht es. Nach dem Abpraller von Neymar. Und David Luiz is kein Torschütze, gell? Verteidiger eigentlich. Aber diesmal trifft er. Des do war Neymar. Und er hat alle Zeit der Welt, schee. Und dann schießt er. Abpraller. Und dann der große Auftritt von David Luiz. Und wir haben jetzt 60 Minuten gespielt. Es steht 2:0 für Brasilien. Ich glaub, die Sach is gelaufen, oder? Rodriguez. Jackson Martinez. Amero. Luiz klärt, jawohl. Oscar. Freddy. Zurück auf Oscar. Wo is Neymar? Hinten is er. Kumpel, geh viere. Amero. Gutierrez. Jackson Martinez. Das war ein Fehlpass. Marcelo. Oscar. Auf Dani Alves. Und Alves. Erwischt nicht. Gibt aber Einwurf. Paulinho. Der wollt's mal probieren. Allerdings den anderen in die Schnauze geschossen. Okay, passt schon. Gustavo. Dani Alves. Okay, war ein Missverständnis. Kann mal vorkommen. Und die Kolumbianer, gell, finden keinen Weg durch die Abwehr. Paulinho. Hat eigentlich für Hulk gedacht gewesen. Und Paulinho mit vollem Kopfeinsatz, gell? Der teilt mit alles aus, was er hat. Gustavo. Freddy. Oscar. Und Neymar, natürlich. Hulk. Immer noch Hulk. Freddy. Und Freddy macht es nicht. Knappi Sach. Ospina kann ganz knapp zur Ecke klären. Und es klingt nach einem Wechsel. Gutierrez geht runner und es kommt Ibarbo. Mag auch mal. Und zwar geht jetzt Freddy runner. In den Sturm geht Hulk jetzt. Und auf der rechten Seite kommt jetzt, wer kommt noch? Es kommt Willian. Und ich tu Gustavo runner. Hat schon gelb. Und dafür kommt, Moment. Ramirez, ha? Oder Fernandinho. Bring den. Erst einmal Ecke. Ich glaub, die war zu weit, ha? Oida, sehr weit. Aber Hulk, schön. Beendet. Kolumbien ist draußen. Zugegeben, gell? Die Ecke war scheiße, aber wir haben das Beste draus gemacht. Über alle hinweg, schön. Un dann steht der Hulci, keiner passt auf. Der macht das einfach. Jawohl, der Spielstand passt. Un Brasilien führt 3:0. Zuniga. Cuadrado. Wo war denn das jetzt? Das war deutlich Arbeitsverweigerung, oder? Hat's ausgeschaut. Paulinho. Dani Alves. Willian. Un Hulk. Da is, oh, Oscar. War zu weit. Zudem war's abseits. Aber im Grunde nicht schlecht gespielt, gell? Nächster Wechsel, es kommt Falcao. Ja gut, in der Realität nicht dabei. Bei uns schon. Oscar. Dani Alves. Ibarbo. Immer noch Ibarbo. Muriel. Ibarbo. Und Missverständnisse. Dort, ja, geh weg. Jawohl, Hulk hat en. Marcelo. Zuniga. Gibt Einwurf. 4 Minuten gibt's. Fernandinho. Fernandinho. Der macht das, sagt das. Ehrentreffer. 4:0. Und der tragt sich ebenfalls in die Torjägerliste ein. Ich glaub, das war ohne Worte, oder? Einen ausgespielt und die anderen stehen lassen. Aber scheißegal. Brasilien steht im Halbfinale. Sanchez. Hulk. Und es kommt nochmal Brasilien. Willian. War zu weit. Ja gut, das Spiel ist vorbei und Brasilien steht im Halbfinale.